Leute, die einfach einen Horrorfilm schauen können und danach einschlafen, als ob nichts gewesen wäre. Geht's euch gut? Wie könnt ihr das? Ohne nichts, ohne irgendetwas. Ich habe mir sogar in Scream in die Hose geschissen, okay? Ich finde Scream sogar schlimm. Sobald ich irgendeinen Horrorfilm schaue, muss ich Mickey Mouse, Donald Duck oder irgendwie irgendetwas anderes schauen. Oder gib mir den Goofy. Am besten ist mir irgendwie Barbie oder so. Und was auch noch dazu kommt, ich muss alles doppelt und dreifach checken. Ist die Haustüre zu? Habe ich alles zugeschlossen? Sind die Fenster alle zu? Ja, ich gebe ehrlich zu, okay, ich bin 22, ich habe immer Angst, dass ein Monster kommt nach dem. Wir haben eben gestern im Stream darüber diskutiert, wie und was ihr alles schaut. Es gibt ja so kranke Horrorfilme. Jedes Mal, wenn ich auf Netflix gehe, Top 10 Filme, drei oder vier davon sind Horrorfilme. Wenn Netflix etwas Neues aufladet, ich denke mir so: "Oh mein Gott, es gibt etwas Neues, vier Horrorfilme. Oh, fuck." Und es gibt ja wirklich Leute, die brauchen das zum Einschlafen. Haben ihr kein, wie ist das, also, habt ihr keine Angst? Schreibt mal in den Kommentaren, was ist der schlimmste Horrorfilm, den ihr geschaut habt, und welchen würdet ihr mir ganz bestimmt nicht empfehlen? Gestern habe ich auch über Terrifier noch irgendwie irgendetwas gelernt gehabt, wo der Schauspieler da scheinbar selber kotzt. Und Leute bei mir im Stream so: "Nein, Max, das ist geil, das ist ein guter Horrorfilm, der ist wirklich super." Ich so: "Ja, ich bin einfach ein Pussy, ich muss ehrlich zugeben." Also,